Das ist mein neuer Gasflaschenhalter. Den habe ich mir gestern Abend programmiert, habe ich mir heute ausgebrannt und dann habe ich ihn gleich an die Wand geschraubt. Vorher noch kurz gekantet natürlich. Richtig schöne Sache. Gefällt mir richtig gut. Hier kann ich gleichzeitig vernünftig meine Schweißzusätze sortieren. Aluminium, Stahl, VA reicht mir in der Regel. Ich habe noch mehrere kleine Optimierungen in meiner Werkstatt vorgenommen und ich zeige euch noch mal was ganz, ganz Tolles. Normal hatte ich bisher in meiner Werkstatt, wie sicherlich viele von euch auch, einen Schweißwagen und einen Werkzeugwagen. Und gerade der Werkzeugwagen war wirklich nicht mehr schön. Und jetzt habe ich gesehen, dass beides gibt es auch als Kombination. Und da habe ich gedacht, das ist so schön, das brauchst du auch. Ich habe mir das Ganze geordert. Das ist Freitag mit der Spedition gekommen. Ich habe es am Wochenende jetzt hier aufgebaut. Ich wollte erst das Aufbauen filmen und das zeigen, aber das ist uninteressant. Man schraubt die Rollen unter, man schraubt die Anbauteile an und das Ganze ist fertig. Total solide, total massiv. Ich finde, es ist eine richtig, richtig schöne Idee, genau wie dieser Wandhalter. Und das beides will ich euch in diesem Video ein bisschen näher zeigen. Jetzt kann man wirklich sagen, was man will, aber das sieht ja wohl wirklich toll aus. Ein grundsolider Werkstatt-Schweißwagen. Also finde ich, ist eine schöne Kombination, optisch schön. Und wenn wir uns das so ein bisschen näher angucken, ist das auch wirklich eine grundsolide Kombination. Das heißt, ich habe hier hinten die Möglichkeit, zwei 10 Liter, zwei 20 Liter Gasflaschen draufzustellen. Habe da diesen Anbau hinten, habe unten richtig solide Rollen. Da habe ich erstmal gestaunt, wo ich die ausgepackt habe. Vorne 2 feste Rollen, hinten 2 bewegliche Rollen. Jede Rolle hat eigene Schmiernippel und da der Wagen so solide ist und Weldinger da auch mit groß auf die Trommel haut, habe ich mich einfach mal in so eine Schublade reingestellt. Also ich wiege aktuell so etwas über 100 Kilo mit dicken Winterklamotten, die ich heute anhabe, bestimmt 105 Kilo und das hält so eine Schublade problemlos aus. Ich habe hier vorne noch die Schlauchaufnahme, die hier zugekommen ist zu einem normalen Werkstattwagen, habe hier vorne den Griff und an dem Griff sieht man natürlich auch schon, wie massiv sowas ausgeführt ist. Ich habe dann die verschiedensten Schubfächer. Ich zeige euch gleich mal meine Einlagen. Jedes Schubfach ist natürlich kugelgelagert mit so einer Aufnahme hier. Die sind immer verriegelt, das heißt, ich kann hier einen rausziehen, ich kann aber auch 2 oder mehrere rausziehen, wie ich das Ganze möchte. Das Ganze ist abschließbar und das Beste ist für mich natürlich, ich habe hier unten so ein riesengroßes Fach. Das ist auch bewusst hier gewählt, dass man da halt auch die Schweißhelme reinpacken kann. Ich habe die sonst immer an der Gasflasche hängen gehabt, da stauben die natürlich zu, wenn man schleift oder dergleichen. Und hier, wie gesagt, sind die jetzt drin, sind die vernünftig geschützt, muss ich nochmal vernünftig sauber machen und dann bleiben sie dann natürlich auch deutlich sauberer da drin. Und an sich ist das wirklich eine schöne Sache. Ich kann oben 1 oder 2 Schweißgeräte draufstellen. Bei mir steht jetzt nur das Wickgerät drauf. Das Wickgerät ist dann in einer schönen ergonomischen Höhe. Ich wollte, wie gesagt, erst zeigen, wie man sowas zusammenbaut. Das ist aber wirklich ein Witz, ein Kinderspiel. Kippt man einmal links, einmal rechts, bringt die Rollen unten an und dann ist das Ganze eigentlich im Prinzip schon fertig. Die paar kleinen Anbauteile anschrauben und dann hat man hier einen bildschönen Schweißwerkstattwagen. Finde ich, ist wirklich eine tolle Kombination. Und wenn man dann sowas macht, dann ist es natürlich so, dass man auch so ein bisschen für die Zukunft plant und guckt von wegen, was wollte man schon immer mal haben, was braucht man dringend. Und darum habe ich mir hier noch so ein paar schöne Einlagen mit zugeholt. Das heißt, hier ist eine Einlage mit Nüssen. Absolutes Träumchen. Verschiedene Ratschen, verschiedene Größen, verschiedene Nüsse. Ich bin da wirklich so eine Schlampe. Ich nehme sowas immer irgendwo mit hin und dann kommt nur eine Nuss wieder von 5 und dann ist sowas immer relativ schnell, relativ unstrukturiert. Ich hoffe mal, dass ich das hier wirklich in Ehren halte, weil das ist wirklich eine schöne Sache. Und hier habe ich das Ganze mit Zangen. Zangen sind bei mir auch immer so ein bisschen ein Problem. Ich habe ja hier meine Werkstatt, ich habe zu Hause eine Werkstatt, dann nimmt man das eine mal mit rüber. Das soll jetzt wirklich immer hier bleiben. Schonhammer, vernünftiger Schlosserhammer. Ich habe natürlich auch noch einen großen Schlosserhammer. Und hier habe ich meine Messmittel drin, auch in der Form richtig schön. Und hier unten habe ich nochmal Metallbearbeitung. Schöne Hammer, wenn man auch mal wirklich feineres Material kloppt. Hier so kleine Ambosse, mit denen man was nachrichten kann. Hier Grippzangen. Und dann habe ich hier noch eine bisschen größere Schublade. Hier habe ich endlich mal vernünftig meine Schläuche, Massezwingen und sowas reingepackt. Und dann, wie gesagt, hier unten ist dann die Schublade, die ein bisschen größer ist, wo die Schweißhelme reinpassen. Ich finde so im Großen und Ganzen wirklich eine richtig schöne Sache. Vor allen Dingen eine solide, massive Qualität. Und bei mir macht es die Werkstatt dann halt deutlich, deutlich ordentlicher. Ich hatte hier vorher alles so ein bisschen zugestellt. Jetzt ist das so ein bisschen offener. Der Schweißwagen wird natürlich da noch so ein bisschen reinrutschen. Und es gibt natürlich auch das ein oder andere Opfer. Ich habe zum Beispiel meine Absaugung, meine schöne Schweißrauchabsaugung hier rübergestellt. Die stand vorher immer da in
einer Ecke. Jetzt habe ich sie hier rübergestellt, habe den Arm ein bisschen gekürzt, habe den also so angepasst. Den hatte ich damals sehr lang bestellt. Der Arm ist jetzt genau so lang, dass ich hier problemlos den ganzen Schweißtisch absaugen kann an jeder Position. Auf der anderen Seite kann ich das Ganze hier einfach rüberdrehen und kann dann hier an der Plasmaschneidanlage vernünftig absaugen. Das war vorher so ein bisschen schwierig immer, das war zu weit weg und vorziehen machst du dann doch nicht immer und das wollte ich schon lange mal optimieren. An der Stelle stand immer mein schönes Hochbeet, was ich mal zum Plasmaschneidtisch umgebaut hatte. Das wird dem Ganzen leider zum Opfer fallen. Das habe ich aber auch schon lange nicht mehr benutzt. Ich habe ja, wie gesagt, hier die Anlage und dann kann ich hier auf dem Tisch auch ganz einfach meine Handschnitte schön ins Wasserbad ausführen. Da habe ich das schon lange nicht mehr genutzt. Und dann ist es halt so, wie es ist. Dann packt man da irgendwas drauf. Irgendwann ist es eine Ablage, Müll zu, Staub zu. Darum habe ich mich dazu entschieden, das werde ich auf jeden Fall weggeben. Den Schweißwagen werde ich natürlich behalten. Das war ja auch mal ein schönes Projekt von mir. Den werde ich ein bisschen frisch machen, schön lackieren in schwarz und dann kriegt er eine neue Bestimmung. Den Halter habe ich, wie gesagt, vorhin hier gebrannt und direkt nach dem Brennen habe ich das Ergebnis mal kontrolliert. Und das ist wirklich auch extrem interessant. Ich habe dieses schöne Bauteil hier gerade mit meiner CNC-Plasmaschneidanlage zugeschnitten. Jetzt fragen viele immer, wie genau und wie sauber wird sowas? Und das gucken wir uns heute mal im Detail an. Das heißt, ich habe in meinem Wasserbad hier, in das ich hier reinschneide, Soda drin. Das heißt, ich habe eine gewisse Feuchtigkeit auf der Rückseite, aber man hat mit der Korrosion eigentlich kein Problem. Das ist so ein Trick, den hat mir der Ballasch verraten, habe ich angewendet, funktioniert wirklich super. Und jetzt ist es so, ich habe hier natürlich umlaufend Schlacke, da muss ich einfach mal mit dem Hammer dran gehen, leicht rankloppen, einmal das Ganze abwischen und dann sieht das wieder sauber aus. Ein bisschen Schlacke hat man immer, aber die springt wirklich wie von Zauberhand ab, wenn man da mit einem kleinen Flacheisen oder einem kleinen Hammer gegenhaut. Und jetzt ist natürlich die nächste Frage, wie genau sind solche Bohrungen? Wir nehmen mal als Maßstab das hier. Ich habe hier 52 Millimeter programmiert und das können wir jetzt einfach mal messen, wie genau das Ganze ist. So, und hier bin ich jetzt, kann man hier wirklich gucken, 51,8 Millimeter. Ich habe aber sogar noch ganz leicht, wenn man hier ranguckt, so einen ganz leichten Schlackerand. Wenn ich den also noch abklopfen würde, dann wird das schon unglaublich genau. Also muss man wirklich sagen, für eine Anlage, die so im Hobbybereich oder im semi-professionellen Bereich angesiedelt ist und die dann jemand wirklich selber konstruiert hat mit einer ganz einfachen Software und das Ganze bezahlbar, ist das schon eine unglaublich gute Qualität. Das Ganze nur mal so am Rande, weil ich das immer wieder gefragt werde und weil ich mal gesagt habe, man kann damit auf ein Zehntel genau schneiden und viele gesagt haben, das stimmt nicht. Da wollte ich das hier nochmal in der Form zeigen. Also man kriegt das wirklich hin. Und wenn ich jetzt hier die Schlacke abkloppe, dann nochmal messe, dann bin ich mir sicher, dass ich kaum Abweichungen messen kann mit einem Messschieber. Aber auch so schon, ne? Und auch so schon die Qualität hier. Sieht wirklich astrein aus. Also ich bin da sowas von mit zufrieden und auch die Anwendung und auch die Sachen, die man damit programmiert, ist es wirklich schön. Wer sowas programmieren möchte, auch andere Bauteile, dem empfehle ich immer Fusion 360. Das ist ein professionelles Programm, das kann man sich aber als Privatanwender kostenlos runterladen und damit kann man dann wirklich üben, ausprobieren, findet man auf YouTube unwahrscheinlich viele Tutorials und damit kommt man wirklich sehr gut zurecht. Das ist sehr, sehr intuitiv von der Benutzerführung her, macht also wirklich Spaß. Nutze ich selber und damit habe ich das hier zum Beispiel auch programmiert. Ich habe jetzt den Halter übrigens nicht gekantet, ich habe mit dem Hammer rumgekloppt, weil ich habe keine so lange Kantbank und 2 mm auf die Länge schafft meine kleine Kantvorrichtung da sowieso nicht. Das ist auch so ein Projekt für nächstes Jahr, wo ich wirklich ran muss. Eine kleine Walze möchte ich haben und eine vernünftige Kantbank. Und das ist so, was ich mir für nächstes Jahr vorgenommen habe. Ich habe es jetzt einfach eingetrennt und habe es dann hinterher mit dem Hammer vorsichtig rumgekloppt, hinten verschweißt, vorne habe ich es so offen gelassen und dann ganz einfach hier angeschraubt. Und das werde ich jetzt hier einsortieren. Das heißt, ich habe hier noch eine Gasflasche, die werde ich gleich auch befestigen und habe hier die beiden Gasflaschen, da bin ich gerade noch am Umräumen.
und habe dahinter halt immer meine Schweißdrähte gehabt. Und das sieht so unordentlich aus und ist katastrophal. Dann steckt man den einen mal hier, den anderen dahin. Und da ist jetzt sicherlich mal der richtige Zeitpunkt, das vernünftig in Ordnung zu bringen. Dann habe ich auch alles an einem Platz. Das heißt, ich habe hier das Ganze weg, habe die Ecke frei. Wird sich schon irgendwas finden, was da hinkommt, und habe hier hinten dann wirklich mal alle Gasflaschen, alle Schweißzusätze vernünftig geordnet an einem Ort. Vielleicht brenne ich mir noch so eine kleine Halterung und packe dann da QSI 3 und dergleichen noch hin oder so. Das ist auf jeden Fall eine schöne Sache. Schade, dass es sowas nicht irgendwo gibt. Vielleicht, wenn da mehrere Leute Interesse haben, vielleicht kann man da mal eine kleine Serie aufnehmen, weil das ist ja wirklich kein Hexenwerk. Ich kann es leider nicht für alle brennen, würde ich gerne machen, aber kann ich natürlich nicht machen. Aber im Prinzip eine richtig schöne Sache. So, das ist so, was ich euch mal in Kurzform erzählen wollte. Wir gehen nochmal rüber zu meinen Schweißgeräten. Ich habe auch drüben sämtliche Regale aufgeräumt. Das sieht aktuell auch wirklich sehr schön aus. Und hier sind alle Schweißgeräte in Reih und Glied. Alle wurden schön sauber gemacht. Könnte ich zu jedem Schweißgerät einzeln eine schöne lange Geschichte erzählen. Herrlich, herrlich. Das sind Fässer. Da will ich mir die Tage auch noch was draus bauen. Das heißt, von wegen das nächste, was mich aktuell richtig stört in meiner Werkstatt, ist hier vorne diese kleine kombinierte Sitzecke. Die hatten wir vorher mal auf der Terrasse stehen, die habe ich dann irgendwann hier mit in die Werkstatt gekriegt, weil sie zu Hause nicht mehr gebraucht wurde. Und hier will ich mir auch noch mal was Schönes basteln. Das werde ich, glaube ich, auch in dem Video zeigen. In diesen wunderschönen Werkstattwagen, Werkstatt-Schweißwagen, werde ich natürlich in der Beschreibung verlinken und verlinke auch mal die Einsätze, die ich mir dazu geholt habe. Das ist eine schöne Sache. Sicherlich nichts, was irgendwo 200 € kostet. Das ist aber auch eine ganz andere Qualität. Das ist eine ganz, ganz andere Liga. In diesem Sinne, ich muss noch ein bisschen aufräumen. Wir sehen uns die Tage wieder. Bis dann, euer Manni.